Hallo Halluzination, wie geht es euch? Quasimoto gibt es jetzt auch auf Deutsch. Ich war ganz brav, hab angerufen und gefragt. Er hat gesagt, Salami, a.k.a. du darfst. Ich bin kein Star, ich bin einfach für dich da. Der Joint macht mich nackig, ich rauch am FKK, Mr. Mark. Hey, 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 das Weed knallt viel krasser. Und danach ein großer Schluck kaltes, klares Wasser. Wer produziert dieses Lied? Hey, wer macht hier jeden Beat? The Dead Rabbit macht das klar und raucht Weed, bis er fliegt. Daddy, wir können über alles reden und verkaufen euch die Knaller, die Vietnamesen. Auf jeden, ich hab ein Fressfleisch, verdammt hast du, hast du Käse? Nein, ich mach Spaghetti und tanze dann Bolognese. Von Green Berlin bis raus in die Welt. Wir sind jung und verrauchen das Geld. Halluzination, ihr habt lange drauf gewartet. Aufgeatmet, als mein Album kam und nun am Start ist. Jetzt siehst du's vor dir, Bruder. Wir sind die Party-Shooter. Wir kommen vom Keller ganz nach oben wie Afers-Buna. Halluzination, ihr habt lange drauf gewartet. Aufgeatmet, als mein Album kam und nun am Start ist. Jetzt siehst du's vor dir, Bruder. Wir rauchen Gras auf Fuba. Ihr Gehörn zusammen wie March und Huma. Hallo, Halluzination. Mal ganz langsam, unsere Tracks sind nicht zu kurz. 2010 ist das Standard. Ich bin ein Underdog und Deutsch-Riff ist zu viel des Guten. Unser Sound macht dich heiß im Schritt wie Liebeskugeln. Jetzt kommt der Blunt ins Spiel, Weed getankt und anvisiert. Jetzt wird randaliert, denn ganz Deutschland geht zum Hansa-Spiel. Man kann verlieren, doch die Scheiße besiegt mich. Man, du liebst mich und bekommst ne Muschi im Kinn wie Arne Friedrich. Jetzt siehst du mich und weißt Bescheid, um was es geht. Hey, hey, Materia, Mann, du warst schon zweimal auf der Juice-CD. Okay, okay, geh mal raus und schlaf nicht aus. Mann, der Typ ist drauf, obwohl ich ihn am meisten brauch. Egal, was ihr sagt, das ist unser Sound. Unser Shit ist wie dein Dad. Unsere Hits haben dich umgehauen. Steh nicht rum und bounce, bis der Boden brennt. Ich mag Dirty South und Masi. Moto ist der größte Stone-Straw-Fan. Was ist der Brandman? Was ist der Brandman? Der Brandman-Present. Halluzination Ihr habt lange drauf gewartet Aufgeatmet, als mein Album kam und nun am Start ist Jetzt siehst du's vor dem Bruder Wir sind die Party-Shooter Wir kommen vom Keller ganz nach oben Wie Arthur Spooner Halluzination Ihr habt lange drauf gewartet Aufgeatmet, als mein Album kam und nun am Start ist Jetzt siehst du's vor dem Bruder Wir rauchen Gras auf Puma Wir gehören zusammen wie Marge und Puma